Streckenabschnitt 1. Uhr ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 1. Hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Ist jetzt Zweiter. Weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Reifenlama runter. Hat die Führung übernommen. Ist jetzt Zweiter, direkt vor dir. Du bist jetzt Dritter. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Ist jetzt Erster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter.